Ein riesiger, 68 Kilo schwerer schwarzer Cane Corso saß jede einzelne Nacht am Fenster und starrte ein Neugeborenes im Haus an. Er bellte nie, er bewegte sich nie, er beobachtete nur. Und als die Eltern herausfanden, warum, veränderte das alles. Seine Augen waren auf das Babybett fixiert wie eine Statue aus Schatten. Die Eltern waren verängstigt. Warum war dieser Hund so besessen von ihrem Sohn? Und als sie endlich die Wahrheit entdeckten, zerbrach alles, was sie zu wissen glaubten. Das ist Schatten. Und das ist eine Geschichte, die euch auf die schönste Weise verfolgen wird. Schatten war nicht immer ein Beschützer. Zuerst war er ein Kämpfer. Gezüchtet in einem illegalen Hundekampfring in Brandenburg, verbrachte Schatten seine ersten 2 Jahre in einer Betongrube. Er wurde trainiert anzugreifen, trainiert zu töten, trainiert nichts als Wut zu fühlen. Die Männer, denen er gehörte, nannten ihn Teufel. Sie ließen ihn vor Kämpfen hungern, damit er aggressiver wurde. Sie schlugen ihn mit Eisenstangen, wenn er verlor. Schatten kannte keine Liebe, keine Wärme, nur Schmerz und Überleben. Er lernte eine einzige Regel: zerstöre oder werde zerstört. Als die Polizei die Operation hochnahm, wurden 23 Hunde gerettet. 21 wurden als zu aggressiv eingestuft und sofort eingeschläfert. Schatten war einer von 2 Überlebenden. Nicht, weil er ruhig war, sondern weil er etwas Unerwartetes tat, als die Beamten sich seinem Käfig näherten. Er legte sich hin, er rollte sich auf den Rücken und er schloss seine Augen und wartete auf den Tod. Er hatte aufgegeben. Er erwartete nichts mehr vom Leben. Aber der Tod kam nicht. Eine Rettungsorganisation verbrachte 18 Monate damit, ihn zu rehabilitieren, ihm beizubringen, dass nicht jede Hand ihm wehtun würde. Das erste Mal, als ein Freiwilliger ihn berührte, ohne Schmerzen zu verursachen, zuckte Schatten so heftig zusammen, dass er umfiel. Er verstand Freundlichkeit nicht. Jede sanfte Berührung machte ihm Angst. Aber die Helfer gaben nicht auf. Langsam, sehr langsam begann er sich zu verändern. Dann adoptierten Markus und Lena ihn. Sie suchten keinen Problemhund, sie suchten einen Beschützer. In ihrer Nachbarschaft in München hatte es in diesem Jahr 3 Einbrüche gegeben und Lena war im 7. Monat schwanger. Als sie Schatten bei der Rettungsveranstaltung sahen, massiv und vernarbt und still, machte es Klick. Etwas an diesem Hund berührte sie tief im Herzen. Der Koordinator der Rettungsorganisation warnte sie. Er hat viel durchgemacht. Er wird vielleicht nie normal sein. Markus schaute in Schattens Augen. Hinter den Narben sah er etwas Vertrautes, Überlebenswillen und vielleicht auch Hoffnung. Wir nehmen ihn, sagte Markus ohne zu zögern. Die ersten Monate waren schwierig. Schatten wusste nicht, wie man ein Haustier ist. Er zuckte bei plötzlichen Bewegungen zusammen. Er weigerte sich drinnen zu schlafen. Wenn Markus versuchte, ihn zu streicheln, erstarrte Schatten, Muskeln angespannt, wartend darauf, verletzt zu werden. Aber Markus und Lena blieben geduldig. Sie gaben ihm Zeit und Raum. Aber als Baby Noah ankam, änderte sich alles. Von dem Moment an, als Lena Noah nach Hause brachte, wurde Schatten besessen. Nicht aggressiv, einfach nur besessen. Er saß draußen vor dem Kinderzimmerfenster auf der Terrasse, sein massiver schwarzer Kopf auf dem Fensterbrett ruhend, seine Augen auf Noahs Babybett fixiert. Stunde um Stunde, Nacht für Nacht. Lena war verängstigt. Warum starrt er unser Baby so an? Markus versuchte sie zu beruhigen. Vielleicht ist er einfach nur neugierig. Aber es war keine Neugier. Schatten schaute nie weg. Nicht, wenn Noah weinte, nicht, wenn Noah schlief, nicht einmal, wenn Regen sein Fell durchnässte. Also Leute, ich sehe, ihr habt immer noch nicht abonniert. Das bricht mir ehrlich das Herz. Drückt jetzt auf Abonnieren, denn was diese Eltern als nächstes entdecken, wird alles verändern, was ihr über diese Rasse zu wissen glaubt. Die Nachbarn fingen an zu reden. Dieser Hund plant etwas. Cane Corsos sind gefährlich. Ihr bringt euer Baby in Gefahr. Lena hörte das Geflüster. Ein Teil von ihr fragte sich, ob sie recht hatten. Vielleicht jagte Schatten Noah. Der Gedanke hielt sie nachts wach. Sie rief einen Hundeverhaltenstherapeuten an. Dr. Weber hatte seit 20 Jahren mit traumatisierten Hunden gearbeitet. Er beobachtete Schatten 3 Tage lang. Und was er ihnen sagte, ließ Lena in Tränen ausbrechen. Dieser Hund stalkt euer Baby nicht, er bewacht es. Noah ist das verletzlichste Mitglied dieses Rudels.
Schatten verbrachte 2 Jahre damit, zu lernen, wie man zerstört. Er hat jeden Tag seither damit verbracht, zu lieben. Aber warum vom Fenster aus? Warum kommt er nicht rein? Dr. Webers Stimme wurde sanft. Weil er nicht glaubt, dass er es wert ist. Er sieht sich selbst immer noch als gefährlich. Er hält Abstand, um Noah vor sich selbst zu schützen. Dieser Hund liebt euren Sohn mehr als sein eigenes Wohlbefinden. Markus brach zusammen. Der Hund, den alle ein Monster nannten, opfert er seinen eigenen Frieden, um ein Baby zu bewachen. In dieser Nacht öffnete Markus die Hintertür. Schatten schaute ihn verwirrt an. »Komm rein, Junge«, flüsterte Markus. »Du hast es dir verdient.« Schatten zögerte. Sein Schwanz bewegte sich einmal, zweimal. Dann ging er langsam hinein. Er legte sich einfach vor die Kinderzimmertür. Sein massiver Körper blockierte den Eingang, seine Augen endlich in Frieden. Er war akzeptiert worden, nicht als Bedrohung, als Familie. 3 Wochen später rettete dieses Vertrauen Noahs Leben. Es war 3:47 Uhr morgens, als Schattens Bellen die Stille zerriss, verzweifelt und erschreckend. So hatte er noch nie geklungen. Markus sprintete zum Kinderzimmer, Schatten stand am Babybett, kratzte an den Gitterstäben, sein ganzer Körper zitterte. Noah weinte nicht, Noah bewegte sich nicht, seine Lippen wurden blau. Lena rief die 112. Die Sanitäter kamen in 8 Minuten. Noah hatte aufgehört zu atmen, plötzliches Atemversagen. Die Ärzte arbeiteten 12 qualvolle Minuten an ihm. Noah überlebte. »Wie haben Sie es so schnell bemerkt?« fragte der Arzt. »Die meisten Eltern bemerken es nicht, bis es zu spät ist.« Lena schaute zu Schatten, der auf dem Krankenhausparkplatz saß, durchnässt vom Regen, die Augen auf das Gebäude fixiert. »Unser Hund«, flüsterte Lena, »unser Hund wusste es, bevor wir es wussten.« Die Ärzte schätzten ein Zeitfenster von 4 Minuten. Wenn Schatten gebellt hätte, wäre Noah heute nicht hier. Der Hund, der trainiert wurde zu zerstören, hatte ein Leben gerettet. Heute ist Noah 2 Jahre alt. Schatten schläft immer noch vor seiner Tür, aber jetzt drinnen, Teil der Familie. Wenn Noah fällt, ist Schatten da, bevor er auf dem Boden aufkommt. Die gleichen Nachbarn, die Warnungen flüsterten, bleiben jetzt stehen und starren. Ein riesiger schwarzer Cane Corso neben einem kleinen Jungen im Kinderwagen. Ein Monster und sein Mensch, ein Beschützer und sein Lebenszweck. »Ist das nicht der Gefährliche?« fragte kürzlich jemand. »Gefährlich? Dieser Hund ist der Grund, warum mein Sohn atmet. Denn manchmal werden die gebrochensten Seelen die größten Beschützer.« Schatten verbrachte 2 Jahre damit zu lernen, wie man zerstört. Er hat jeden Tag seither damit verbracht, zu lieben. Manche Hunde brauchen kein Training zu beschützen. Sie brauchen nur jemanden, der daran glaubt, dass sie es wert sind, zu retten. Würdet ihr einem Hund mit Schattens Vergangenheit bei eurem Neugeborenen vertrauen? Oder würdet ihr auf die Nachbarn hören? Schreibt es mir in die Kommentare.